. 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 Ich hoffe, dass es im Gemeindezentrum keinen Leck gibt. Ich hoffe, du bist nicht auf die Suche nach einem Lied hergekommen, denn ich bin nicht hier, um zu singen. Ich muss schon sagen, das ist eine angenehme Überraschung, dieser ist ein kleinen Sprühregen aufzubekommen. Lils, im Sommer wohne ich nicht in der Villa, weil Nina bereits hier ist. Außerdem wird es am Strand ohnehin schon früh am Morgen extrem heiss. Vielen Dank. Danke. Ich bin hier. Oh. Ich gucke dort. Da ist einfach... Wo ist die Eva? Ah, gut, war er noch gar nicht. Vielen Dank. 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 Das ist eine Schande. Ein Werkzeug. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.